Welcome to our channel. In this video, you will learn German through an engaging story with colorized subtitles in both German and English. Afterwards, there will be an exercise section and a grammar summary to help you learn new German vocabulary. Ein rosafarbener Riese lebt ganz allein im Sumpf. Er heißt Sven. Er ist groß, rosa und sehr stark. Aber er hat keine Freunde. Das macht ihn manchmal traurig. Jeden Morgen geht er zum Wasser. Er schaut in den Sumpf und sieht nur sich selbst. Er denkt, so ist es gut. Oder denkt er das nur? Eines Abends passiert etwas Seltsames. Das Wasser im Sumpf leuchtet nicht mehr. Es ist dunkel, ganz dunkel. Sven berührt das Wasser mit der Hand. Es ist kalt, viel zu kalt. Er sucht überall am Ufer. Dann sieht er es. Ein leerer Platz im Moos. Der Herzstein ist weg. Dieser Stein gibt dem Wasser seine Kraft. Ohne ihn stirbt der Sumpf langsam. Sven sucht weiter. Er findet große Spuren am Boden. Jemand war hier in der Nacht. Jemand hat den Herzstein gestohlen. Sven wird wütend. Sein Sumpf, sein Stein. Er packt einen großen Stock und geht los. In den Wald. Allein. Die Bäume sind dunkel und still. Nach einer Weile hört er ein kleines Geräusch. Ein Tier sitzt hinter einem Baum. Es ist ein Fuchs. Er heißt Finn. Finn ist orange, klein und sehr schlau. Er hat ein verletztes Bein. Sven will weitergehen, aber Finn schaut ihn so an. Sven seufzt laut. Er bindet ein Tuch um das Bein. Finn leckt seine Hand. Das fühlt sich seltsam an, aber nicht schlecht. Finn springt auf Svens Schulter. Er bleibt dort einfach sitzen. Sven sagt nichts. Sie gehen zusammen weiter. Die Spuren führen in Richtung der alten Berge. Die Berge sind grau und kalt. Niemand geht dorthin. Dort lebt ein Zauberer. Er heißt Morgul. Morgul ist alt, dünn und sehr gefährlich. Er will den Herzstein für seine Magie. Das Wasser im Sumpf hat sehr alte Kraft. Mit dem Herzstein kann Morgul diese Kraft stehlen. Sven weiß das jetzt. Finn hört aufmerksam zu. Er versteht alles. Sven ist froh, dass er nicht allein ist. Das überrascht ihn selbst. Sie kommen zu einem tiefen, dunklen Wald. Die Bäume bewegen sich, die Wege verschwinden und kommen wieder. Sven versteht sofort, das ist ein Irrgarten. Ein Irrgarten aus Magie. Er geht links, der Weg endet. Er geht rechts, derselbe Baum wieder. Er ist gefangen. Finn springt vom Arm. Er schnüffelt am Boden. Er läuft ein bisschen nach vorne und schaut zurück. Sven versteht, Finn riecht den richtigen Weg. Er folgt dem Fuchs, Schritt für Schritt. Dann hören sie ein Geräusch. Kein Wind, kein Tier, ein Weinen. Leise, sehr leise.
Hinter einem großen Baum sitzt ein Mädchen. Sie hat rotes Haar und ein zerrissenes Kleid. Sie heißt Lena. Sie ist seit 2 Tagen im Irrgarten. Lena sucht ihren Bruder. Morgul hat ihn mitgenommen. Sven schweigt kurz. Dann sagt er, sie kann mitkommen. Sie gehen zu dritt durch den Irrgarten. Finn vorne, Sven in der Mitte, Lena hinten. Lena ist ruhig, aber ihre Augen sind wach. Sie kennt viele Pflanzen im Wald. Sie zeigt Sven eine blaue Blume. Diese Blume wächst nur nah an Magie. Je mehr Blumen, desto näher das Ziel. Sven findet das sehr klug. Die Blumen werden mehr. Der Irrgarten lichtet sich. Vor ihnen erscheint ein großer schwarzer Turm. Kein Fenster, keine Tür, nur alte schwarze Steine. Und davor ein Golem. Der Golem ist riesig und aus grauem Stein. Seine Augen leuchten rot. Sven schaut ihn an. Er ist groß, aber der Golem ist größer. Lena flüstert, ein Golem hat eine Seele im Stein. Finn läuft um den Golem herum und schnüffelt. Dann bleibt er stehen. Er hat etwas gefunden. Ein kleiner roter Kristall am Rücken des Golems. Sven versteht den Plan sofort. Er läuft auf den Golem zu, laut, mit schweren Schritten. Der Golem dreht sich zu Sven. Lena klettert schnell von hinten hoch. Der Golem dreht sich wieder. Sven springt zur Seite. Der Boden zittert. Lena greift nach dem Kristall und zieht ihn heraus. Der Golem fällt Stein für Stein auseinander. Sie gehen in den Turm. Die Treppe ist eng und dunkel. Finn leuchtet ein bisschen, sein Fell glänzt im Dunkeln. Lena schaut ihn überrascht an. Sven flüstert, er ist ein Zauberfuchs. Das weiß er jetzt auch gerade erst. Lena lacht leise, Sven auch. Fast. Oben hören sie Morguls Stimme. Er spricht mit dem Herzstein. Er sagt, bald gehört das Wasser ihm. Sven hört das und wird sehr ruhig. Dann geht er durch die Tür. Morgul ist alt und dünn wie ein Ast. Er hält den Herzstein in der Hand. Der Stein leuchtet schwach. Neben ihm sitzt ein Junge mit rotem Haar. Seine Augen sind leer, verzaubert. Lena sieht ihn und sagt seinen Namen. Morgul lacht kalt und schickt eine Welle aus Magie. Die Welle trifft Sven, er fällt auf die Knie. Die Magie drückt ihn runter. Finn springt vor und beißt in Morguls Mantel. Morgul schüttelt ihn weg. Lena rennt zu ihrem Bruder. Sie hält ihn fest und flüstert seinen Namen, immer wieder. Der Junge blinzelt, er schaut sie an. Ein kleines Lächeln. Die Verzauberung lässt nach. Morgul merkt das und dreht sich zu ihnen. Sven steht auf, langsam, mit viel Kraft.
Er steht hinter Morgul. Morgul dreht sich zu spät um. Sven greift nach dem Herzstein. Morgul hält fest, aber Sven ist stärker. Er zieht den Stein aus Morguls Hand. Morgul schreit laut und lang. Dann wird er kleiner und kleiner und kleiner. Am Ende ist er so groß wie ein Apfel. Der Turm fängt an zu zittern. Sie rennen die Treppe runter. Sven trägt den Jungen. Lena rennt neben ihm. Finn ist schon unten. Steine fallen hinter ihnen. Es ist laut, sehr laut. Sie springen durch den Eingang und landen in Gras. Dann ist es still. Der Turm ist weg. Nur Staub bleibt. Und ein kleiner böser Morgul sitzt im Gras. Er schaut böse nach oben. Finn setzt sich neben ihn und schaut ihn an. Morgul sagt nichts mehr. Sven hält den Herzstein in der Hand. Er leuchtet wieder, warm und goldgelb. Sven atmet tief. Lena schaut ihn an. Sie fragt ruhig, darf sie den Sumpf sehen? Sven ist kurz überrascht. Dann sagt er, ja. Sie gehen zusammen zurück. Finn führt den Weg. Der Irrgarten ist ohne Morguls Magie nur ein normaler Wald. Die Bäume stehen still, die Vögel singen. Lena geht neben Sven. Sie sprechen nicht viel, aber das Schweigen ist angenehm. Dann sehen sie den Sumpf. Das Wasser ist noch dunkel. Sven geht ans Ufer und legt den Herzstein ins Wasser. Das Wasser beginnt zu leuchten. Erst ein kleines Licht, dann mehr und mehr. Das ganze Wasser leuchtet golden und warm. Sven schaut es an, sein Herz ist ruhig. Lena steht neben ihm und schaut auch ins Wasser. Sie sieht zwei Gesichter, ihr Gesicht und seins. Sie lächelt. Sven sieht das Lächeln im Wasser. Er lächelt auch. Finn sitzt auf einem Stein und schaut die beiden an. An diesem Abend machen sie ein Feuer am Sumpf. Lenas Bruder schläft schon. Finn liegt neben ihm. Sein Fell leuchtet schwach. Sven sitzt am Wasser und denkt nach. Er wollte nur den Herzstein zurück. Er wollte allein sein. Aber jetzt sitzen zwei Menschen bei ihm und ein Zauberfuchs. Lena setzt sich neben ihn. Sie sagen nichts. Die Sterne spiegeln sich im goldenen Wasser. Der Sumpf ist warm und still. Sven ist zu Hause und er ist nicht mehr allein. Das ist gut so. Erstens. Was bedeutet rosafarbener? A. Rot, B. Rosa, C. Gelb, D. Blau. Zweitens. Was ist der Sumpf? A. Ein trockener Ort mit Sand, B. Ein Gebiet mit nassem Boden und vielen Pflanzen, C. Ein hoher Berg, D. Ein großer Fluss. Drittens. Er den Weg nicht finden. A. Könnt, B. Kann, C. Kannst, D. Können. Viertens. Ich habe Angst, dem Golem. A. Auf, B. Vor, C. Für, D. Um. Fünftens. Gestern er den ganzen Tag im Wald. A. Laufe, B. Läuft, C.
lief, D. gelaufen. 6. Er jeden Morgen um 6 Uhr auf. A. steht, B. stehe, C. stehst, D. stehen. 7. Das Kind schon nach Hause gegangen. A. hat, B. ist, C. wird, D. wurde. 8. Du deine Hausaufgaben nicht gemacht. A. hast, B. bist, C. hat, D. habt. 9. Er den Schlüssel auf dem Tisch liegen. A. lässt, B. lasst, C. ließ, D. gelassen. 10. Wann du mir helfen? A. kannst, B. kannst du, C. kann, D. könnt. Leuchten. To shine. Das Wasser im Sumpf leuchtet goldgelb. The water in the swamp shines golden yellow. Der Sumpf. The swamp. Der rosafarbene Riese lebt ganz allein im Sumpf. The pink giant lives all alone in the swamp. Der Herzstein. The heartstone. Ohne den Herzstein stirbt der Sumpf langsam. Without the heartstone, the swamp slowly dies. Stehlen. To steal. Jemand hat den Herzstein gestohlen. Someone has stolen the heartstone. Der Zauberer. The wizard. Der Zauberer Morgul will die Kraft des Sumpfes. The wizard Morgul wants the power of the swamp. Der Irrgarten. The labyrinth. Die Bäume bewegen sich. Das ist ein Irrgarten aus Magie. The trees are moving. This is a magical labyrinth. Der Golem. The golem. Der Golem ist riesig und aus grauem Stein. The golem is huge and made of gray stone. Der Kristall. The crystal. Ein kleiner roter Kristall am Rücken des Golems ist seine Schwachstelle. A small red crystal on the back of the golem is its weak point. Verzaubern. To bewitch. Morgul hat den Jungen mit einem Zauber verzaubert. Morgul has bewitched the boy with a spell. Seufzen. To sigh. Sven seufzt laut, weil er nicht allein weitergehen will. Sven sighs loudly because he doesn't want to go on alone.